Hallo Bob. Fangen wir gerade so an. Hm? Hey. Po? Jam me shok të mi të inçizu një podcast. Kafe Bre. Po. Also einfach so, dass es Edhe pak, masa ne me telefonu, tani që është pe flug modus. Weg. Du im Mikrofon ein bisschen weg. Okay? Ciao, ciao, të dua. Ciao. Der hat jetzt Sag ciao. Extra gesagt, Zek, ciao. Der du. A, nuk kam kohë, më fal shumë. Falsch hier. Thuaj edhe një herë ciao. Also da ist Ja. Baba Dyson gewesen und der Dua sagt eigentlich nie. Den jetzt noch nie gehört. Ich schwöre, noch nie. Ah. Jungs, ich würde sagen, wir machen es ohne Video. Wir müssen es fast. Wir müssen es fast. Ja, für was wir die ganze Zeit auf? Dann machen wir das Handy. Aber ich habe nicht so viel Speicher. Niemand hat so viel Speicher, Alter. Molig. Ja, Massakerspeicher. Wie viel hast du? Wie hast du? 156 GB. Aber ich bin ja auch frei für 4K. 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 Das ist ja kein 4K, noch kann ich das nicht mehr bearbeiten. Das ist 4K Fake von Apple. Apple 4K ist so gefaked, jailbreaked, fake gemacht, damit 4K ist, weil die Kamera kann doch kein 4K. Also, ey, ich hab's gerade gehört, Mann. Wir haben gerade von Anfang an technische Probleme gehabt. Aber jetzt nutzen wir gerade die Gelegenheit für eine kurze Werbeunterbrechung, und zwar zum gegebenen Anlass. So, wenn ihr jetzt wieder anschaut, ihr seht schwarz. Ihr seht schwarz. Wer sieht auch schwarz? Blinde. So, blinde Personen. Blinde Personen können nicht sehen. Als Umkehrschluss kann man Geister nicht sehen. Und jetzt zusammengefasst, Geister kann man nicht sehen, Blinde können nicht sehen. Und das heißt dann eigentlich auch wiederum, Blinde sind Reverse Geister. So, checkst? Also das heißt, wenn irgendwie du irgendjemanden kennst, sei es jetzt in der Familie oder irgendjemand, wo du sporadisch kennst, ein Blinder ist, du kannst einfach zu mir gehen und sagen, hey, also du bist ein Geist eigentlich. Du bist ein vice versa Geist. Hä? Also jetzt geht wieder weiter. Also ich glaube, den Anfang von vorher könnten wir trotzdem nehmen, oder? Wo dein Vater herzig oder wo du gelogen hast und der Du gesagt hast. Also Jungs, fangen wir an. sollte ich lügen? Fangen wir an. I'm an Island Boy. I'm an island boy. I'm an Island Boy. Ey, ja, echt, gerade gestern oder so, habe ich die zwei wieder mal Gesehen, rummachen. in Reel gesehen. Sie haben sich geküsst. Die haben sich legit geküsst. Ohne Scheiß. Ja? Ich glaube, deswegen wollen sie jetzt ein bisschen wieder Popularität gewinnen. Es geht nur um da, ja. Dass sie wieder Incest Boys. I'm an Incest Boy. Ja, sind da Geschwister? Die? Ja, das sieht ja ähnlich, identisch aus. Sind da die zwei voll tätowierte Skinnies? Ja, genau. Crows. Die Crows aus der Bronx. Die sehen aus wie Wiz Khalifa von Wish. Von Wish. Nein, von Temu. Wiz Khalifa. Weißt du, Temu? Das ist die neue App. Ach, sie nennen die Werbung. Überall, Temu-Werbung. Die Wie orange schreibt man- App. T-E-M. Kurze Werbeunterbrechung. Temu, jetzt kommt. Nein, die übernehmen gerade böse. Sind es auch Chinesen? Ja. Weißt Aber was machen die? Weißt du den Unterschied? Von Das Wish? kostenfrei. Worldwide. Worldwide, aber momentan sie verkaufen dann nur so kleines Zeug. Weißt du, das kleine Zeug, wo kannst einpacken kannst. Dyson sind Penis. Das ist eine Aussage, die ich kann nicht bestätigen kann, dass das stimmt. Ich Das kann gar niemand bestätigen. Stimmt, ja. Du hast ja keinen Sex vor der Heirat. Da vielleicht auch. Oh, welcome back, ja Haiwanet. Zu einer neuen Folge von Kaffee Bremen. Wir sind hier auf der Dachterrasse in der Innenstadt von St. Gallen. Ich Ja, Mann. denke, wir sind mal ganz heimisch unterwegs. Und ja, Also, dass ihr euch könnt orientieren, wir sind jetzt gerade oberhalb von der Analogbar. Ja. Analogbar, für die Wüsser, die wissen. Dort wirst du komisch angeschaut, wenn Cappuccino mit Milch willst trinken. Sie sagen, willst du nicht Hafermilch? Willst du nicht lieber Hafermilch haben? Ziegenmilch. Nein, stimmt. Ja. Hafermilch oder Kokosnussmilch. Oder Ja, genau. Genau. Also, ihr wisst, was für ein Tag es ist. Es ist der Tag, wo ich mich entblößt habe. Vor allen. Dass Oh ich auch mein scheiße am Gott, Schmecken ey. war, Alter. Ey, meine Mutter, die haben keine Ahnung. So schlimm gewesen. Ja, wir haben, bevor wir gegessen haben, wir sind so am Kochen gewesen. Und dann habe ich selber zu der Mutter gesagt, ich so, hey, bevor irgendetwas passiert, wo ich nicht daheim bin und du hässig bist, ich zeig's dir. Sie so, was hast du gemacht? Und ich so, hast du die Story schon gesehen von Kaffeebrei? Sie so, nein, was hast du gemacht? Ich habe nochmal größere Augen. Dann habe ich sie ihr kurz gezeigt. Mein Vater ist gerade auch so neugierig. Sie hat, Aber Ja, okay. Und dann sind so beide am Schauen. Mein Vater hat es eh nicht gecheckt, weil er so Ich schwör. gedanklich beim Kochen war oder beim Grill. Und meine Mutter schaut es an. Und sie so: „Weißt du, was deine Verwandten denken?“ Weil all meine Onkel tun Café Brei folgen und vor allem sie verstehen ja auch kein Deutsch. Ah, shit. Sie haben keinen Kontext. Oh shit, ja. Und dann Fuck. Denken sie wahrscheinlich echt, dass sie da irgendeinen Fetisch haben und einfach auf Bremsspuren geil wird. Aber kann ich mal fragen, wie hast du das gemacht? Hast du einen Der Video hast du mir schon mal geschickt. Dann, Das ist schon älter, der Video. Der ist viel, ja, der ist noch, Übertrieb. Der ist viel älter. Früher Der ist bin ich jung gewesen und hab sicher, Fehler gemacht. Der ist ein halbes Jahr oder so ein Scheiß alt. Aber da ist einfach mit einem fucking Filzstift. Aber so Bremsspuren angemalt. Und halt im WC ist ein Filzstift gewesen und dann gemacht diese. Ja, also auf jeden Fall, ich bin im Büro gewesen und wir haben halt so gesagt: „Hey Jungs, heute stellen wir wieder mal ein paar Fragen, wäre sicher geil, auch für euch.“ Ja, nachher denke ich so: „Jungs, komm, jemand soll ein Video machen, so lustig.“ Und vor allem meistens, wenn so etwas im Chat abgeht, wird einfach nur gesagt, machet. Es kommt nicht so, dass eine eigene Initiative kommt. Ich schwöre, Sondern ich es ist habe immer so: machen. Machet doch einfach mal. Hä, wir müssen mal ein bisschen persönlicher werden. Aber sonst passiert nichts von ihnen. So. Und nachher kommt sowas. Also so Ich habe es mega lustig gefunden. persönlicher geht Ich egal. bin im Büro gewesen und dann schaue ich so, ah, easy Kaffeebrett, was postet, nach und da. Oh Mann, aber Legende. Also wenn ihr es nicht gut gefunden habt, dann weiß ich auch nicht. Also meine Mutter findet sicher nicht Legende, Alter. Schade. Ich werd, Schade. Ja. Also, Weißt du, wann ich das erste Mal, wo ich das gesehen habe, ich denke, also Bremsspuren sind ja recht schwarz gewesen. Ja. Also haben ihr schon mal Eisentabletten genommen? Alter, da ist Aftermath, da ist Nebeneffekt. Oder Nebenwirkung, sagt man. Von Eisen, Eisentabletten, dass Scheiße schwarz wird. Es wird richtig, richtig schwarz. Also ich bin früher noch viel, also ich hab früher noch, jetzt habe ich keinen Eisenmangel mehr, deswegen tue ich es auch nicht mehr supplementieren, aber ich habe früher noch Eisenmangel gehabt des Todes. Supplementieren. Hast du jetzt eine Spirale getan, dass du jetzt deine Tage nicht mehr hast? Nein, Spaß. Sorry. Was? Nein, ich habe Eisenmangel, nein, früher, ich weiß nicht, vielleicht habe ich darauf geachtet, aber früher habe ich viel, ich habe Eisenmangel gehabt. Aber das ist aber krass, weil früher bist du nicht vegan gewesen. Ja, das ist krass, ja. Und dann ja, sobald ich aufgehört habe, Fleisch, also habe ich Eisenmangel gesagt, easy, nein, pflanzlich nehme ich es besser. Aber hast du irgendwann mal eine Operation gehabt, dass du viel Blut verloren hast? Auf einmal. Ah, drum Spirale. Ja. Nein. Aha, Nein, deswegen. schau, Frauen Das macht auch keinen Sinn, Ja, aber das ist Das ist ja Frauen noch so mit mehr. ein Frauending, dass sie Eisenmangel haben wegen deiner Tage. Deswegen Spirale hast du ja keinen Tag mehr. Deswegen, Ah, da hab ich mal nicht Was? gewusst. Da hab ich gar Was, du hast keinen Tag mehr nicht mit Tag Spirale? mehr. Spirale, krass. Das ist auf Pause gesetzt. Sicher nicht. Mal. Also sorry, jetzt Aber das ist ja bin ich mal krass. richtig Also, da kannst du blöd ja, Ich glaube, ich weiß nicht, ob da halb Wahrheit ist. geworden. Bro, klick. Nein, ich glaub, also es macht Sinn. Es könnte Sinn machen. Ich glaube nicht. Aber warte, Es gibt aber zweierlei. Es gibt Hormonspirale und es gibt Nein, Kupfer- es muss Hormonspirale. Wahrscheinlich Hormon. Aber da wollen wir jetzt gerade in Bezug auf Kupfer. Ich weiß nicht, wie man auf den Gedanken kommt, dass Kryptonit von Sperma Kupfer ist. Weißt du, wer hat das erfunden? Einfach Sachen eingesteckt. Bro, keine Ahnung, Alter, das ist außer meiner. Und eben, da habe ich gerade also vor kurzem auch schon ein bisschen länger überlegt. Chile sind früher noch, also Dächer von der Chile, vielleicht kannst du das bestätigen, sind Ja, aus erzähl Kupfer gewesen. Also immer noch. Ganz aber immer noch. Ja, Aus sicher. Kupfer, Kupfer. Ja, Bro. Und dann, wenn man denkt, Ich Das ist schaue im gerade umeinander. Im Hintergrund, der hure geil. Nein, ich schaue gerade umeinander. Kupfer ist ja grün mit der Zeit. Es bildet ja eine Patina. Also alles, was ihr da die Spenglerarbeiten Oha, in grün Patina. seht, ist Kupfer. Grün-braun. Wo Mittlerweile siehst du ist jetzt das grün? zerfetzt. Ja, Ah, dort. da ist alles grün. Ja. Da safe, da dort hinten auch. Ist auch Kupfer. Also eben, die Überlegung geht dann so weiter, dass wahrscheinlich irgendein Priester durchgegangen ist und gewichst hat. Auf dem Dach. Und dann einfach Sperma so weggeflogen ist von Kupfer. Und dann sich denkt, hä, das könnte man anders gebrauchen. Da kann sein. Aber eben, Hormonspirale sicher. Dass dann da nicht mehr deine Tage ist. Aber eben, ich könnte auch da gerne Bezug nehmen Ja, schreibt. für die Menschen mit Menstruationshintergrund. Ja, das ist mega gut. Kann ich vielleicht noch schnell sagen, wieso ihr vorne der Island Boy Lied gesungen habt? Ja. Ich habe vorne gesagt, ich habe mir so einen Wecker gestellt, weil ich will auf so Ricardo bin ich gerade ein Schnäppchen am Anschauen, und zwar so eine Ah, oh Perlenkette. mein Gott. Das habe ich gar nicht gesehen. Wieso? Zeig mal ein Wieso, Bild. oh mein Ah, nein, Gott? das ist Das ja. Problem ist, Ah, fuck, man. Nein. Ich finde es auch geil. Aber es gibt Aber Personen, wo man mir zulässt, dass ich es darf tragen, weil es ist einfach so ein Gay-Vibe anscheinend. Aber oh, das darfst du nicht mehr sagen. Mol, da darfst du sagen. Aber da, was ich finde, Mol, da darfst du sagen. Ich glaube, der ist so ein. Ich finde da Gay Vibe gar nicht schlimm. Ich finde da. Aber schau, weißt du, was ich denke? Pussy, weißt du was? Nein, Dyson. Ich glaube, ich verstehe den Dyson mittlerweile. Der Dyson, der ist so ein Gate-Opener, damit er seine Nägel kann schwarz anmalen kann. Das stimmt. Der hat er schon länger wollen. Hä? Er will seine Nägel schwarz anmalen. Weißt du, was lustig ist? Im Atelier habe ich zum Teil keinen schwarzen Nagellack gehabt, sondern so rote und so. Einmal von der Ich hab mal den schwarz gemacht. Wieso? Wegen Nicht. Tabla? Wegen Rave-Szene. Also, der Kleine? Ja, den Kleinen habe ich mir beide mal auch schwarz gemacht. In Deutschland, oder? Ja, in Deutschland, ja. Nein! Doch, in Deutschland, doch. Aber wieso denn die zwei Kleinen? Gar Ist nicht, der ja, Illuminati? Wenn ich das Ja, so kann machen. Bro, ich habe nicht übertrieben mit allen, aber ich habe einfach wollen random, weil ich habe gesehen habe, viele in schwarz. Ja, mach ich auch Aber mal. mach doch Zeigefinger unten klein, das so, weißt du, und dann noch Daumen. Ah, egal. Also, viele denken ja wegen der Rave-Szene, wegen ist gerade ein Trend. Schwarze Nägel. Ja, Nein, wegen Perle. dem meinte Skateboarder da, wo mal irgendwie schwarze Keine Nägel Ahnung, gemalt hat. ja. Für mich ist das zeigt Arbeiter. Habt ihr schon mal Nägel hier gehabt, und fehlt? Karan ist doch klein, Alter. Ich weiß. Darum habe ich gesagt, Ich schau mach grad die mal. Story an, die der Karan gemacht hat vor. Ja, auf jeden Fall, das ist so der Arbeiter-Vibe, dass du den Nagel anschlägst und dann. Ah, okay. Nein, Mann, sicher nicht. Nein. Also auf jeden Fall, Perlenkettchen verstehe ich. Ich wollte die eigentlich schon eher wollen und das erste Mal, wo ich fast eine gekauft hatte, war in Kreta gewesen. Nein, Korfu, sorry, nicht in Kreta, weil der Ebron geht ja bald auf Kreta. Am Montag. Aber warte, wie kann man jetzt da die Perlen vorstellen? So ist einfach Perlenkette. Wie groß sind die? 7 mm. Eins finde ich zu viel. 7 mm echte Süßwasserperlen. Weiss. Natur Dingslet. Also viele wissen es vielleicht nicht, vielleicht weiß ich es auch selber nicht, weil ich laber einmal so Sachen. Aber Perlen sind sehr, sehr klein. Die tut man im Nachhinein pinseln mit so Perlmutt-Leim-Mischung. Dann tut man andere Perlen malen. Und dann tut man da anmalen und malt sie, malt, gibt immer mehr Schichten, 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 dass sie nachher so groß sind. Krass. Aber ich, Weißt Nein, ich habe nur Mutt gehört. Von du? Perlmutt. Mutt heisst eben Ah, Scheiß es auf gibt ein Albanisch. Lied, Wegen der Ahmed liebt Mutt. es gibt ein Lied von Mert. Permut weiß, Digga, Ja, Permut der weiß. hat einmal gehört, gehabt, dass auf der Rolex Perlmutt Oberflächen hat und dann ah, Perlmutt, ah, jetzt weiß ich, was das Ich glaube, da ist immer bei den Ausländern so, sobald sie ein Wort hören, das so neu ist, sie baden in dem Wort für eine Woche. Ist. So wie ein Wort, das ich jetzt gerade vor kurzem auch gesagt habe: Resonanz. Resonanz ist gerade vor dreimal dropped Eben, oder so. ja, da habe ich, weil ich vorne gerade so ein Rap-Interview geschaut habe, wo ich da angefahren bin. Ja, Resonanz. Wie ist Und wie Resonanz? war die Resonanz? Und nachher denke ich, Junge, da Wort schlachtet echt gerade Also mega gut, wenn wir jetzt gerade bei dem Wort sind Resonanz, wie ist Resonanz von Open Air St. Gallen gewesen? Das ist die erste Frage. Und zwar vom Dahwit. Okay, wie ist. Ihr sind ja beide Open Air St. Gallen gewesen. Also der Karan so oder so. Genau, ich bin erst am Donnerstag gegangen, weil ich ja noch zu tun hatte. Du hast keine Zeit, bla bla bla. Du hast echt keine Zeit, Mann. Nein, auf jeden Fall habe ich wirklich zu tun gehabt und habe ich nicht früher noch können gehen. Ey, also ich sage euch ehrlich, ich liebe Open Air St. Gallen und ich hasse es gleichzeitig. Hasse, wieso? Mann, sorry, wer ruft dir? Ich kenne Ja, die Acts- keinen dort. Es tut mir so leid, die Acts dort sind einfach nur Schrott. Aber St. Gallen ist schon bekannt dafür, dass sie Das ist Acts Schrott. holen. Ja, was sollte man? Aber, mal, Mann. nein, dass sie Acts holen, wo, Wo niemand will. Nein, wo ein Lied mal irgendwie ein bisschen viral gegangen ist. Ja, aber da Und ist dann doch, hörst du nicht und denkst, ah, das sind doch die. ja, das kann doch nicht deine Motivation sein. Aber das Problem ist, ich bin, Motivation dort ist halt einfach der Vibe. Ich sag dir ehrlich, ich bin halt mit WS Cooper gsi. Shoutout zu WS, Mark Schertenleib und so weiter. Das ist aber nicht WS. Also, Nein. das ist doch Schweizerdeutsch. Also, Nein. Ja, egal. Schweizer Name, hallo. Ja, okay, ist gut. W. Auf Egal. jeden Fall halt eine größere Gruppe und so, voll cool und so. Da ist halt, da muss einfach sein. Hängen mit Also, Besten und so. Ich muss, Open Air St. Gallen musst du in einer größeren Gruppe unterwegs sein, bla bla, dann kannst du es lustig haben. Also sonst stirbst du ja dort, also, das ist jetzt ja gar nichts um dort gesehen. Ja. Also, sorry, die Acts, ich bin zwar schauen und so, aber ich bin bei ein paar einfach nur gestanden und habe gedacht, was läuft bei euch. Aber ich bin eben gleichzeitig überrascht gewesen, wie die Crowd das so Es hat schon funktioniert. krass gefunden hat. Und auf der Hauptstage einfach Fritz Kalkbrenner. Einfach ein Techno-Act, ein Hauptact. Das ist ein Nein, ich glaube verpasst. Live Ist schon DJ. gut gewesen. Bist du gewesen? Nein, ich bin nicht gewesen, aber ich habe jemanden, der wo Der war Autismus hat. Ja, der Levis, Autismus. Levis Golardi oder so. Ah, du meinst Levis Capaldi. Capaldi, Der ja. ist auch ausgefallen. Der hat Louis, Alter. Der ist ausgefallen, nachher Er ist der hat, Fritz. er Fritz ist nicht Autist, er hat Tourette. Tourette, sorry, ja, nicht Autist. Ja. Ich meine Down-Syndrom. Kann ich ganz Nein. kurz? Der hätte ich noch kennt. Ja. So, den Namen nicht, aber sie haben Lieder. Und dann ist der Fritz gekommen. Und ich so, krass, ein Haupt, ein Techno. Aber habt ihr den gesehen, den Louis Capaldi? Die Videos? Wie er auf der Bühne ist, Ja, und voll am Zug. Ja, Ja, voll am richtig Zug. schade. Aber am Anfang, der ist sicher seit 5 Jahren im Game oder so. Am Anfang hat er das nicht gehabt. Nein, er hat nicht gehabt. Ah, Aber es er ist hat doch vor gesagt, kurzem. er ist aber offen kommuniziert jetzt mit dem. Vorher hat er es anscheinend auch gehabt, aber jetzt besser, hat können besser umgehen. Voll. Stage 1 oder keine Ahnung, da gibt es so Stufen wahrscheinlich, wie krass Tourette. Und jetzt ist halt gar nicht mehr. Auch Gänsehaut-Moment, wo alle mitgesungen haben. Da haben wir das echt geil gesehen. Wow, dort Nein, habe ich im Fall böse. echt eine Träne verloren. Einfach Gänsehaut. Gänsehaut-Moment. Gangster. Da habe ich fast wollen tätowieren. Aber ich habe ständig geschaut, ob der Louis Capaldi da repostet hat. Er hat es bis jetzt noch nicht gemacht. Ja, ist wahrscheinlich. Er hat beschäftigt mit Tourette. Ständig. Er kann nicht. Er will Er immer drückt immer- drucken, aber drückt daneben. Mir ist der gleiche Gedanke, aber ich habe es auch gesagt. Aber ich bin der Böse, ich habe es halt gesagt. Nein, ganz viel immer, Liebe er für ihn. sitzt heute dran. Er so, scheiße, heute nicht. Ist nicht. Nein, ja, Wegen ganz dem noch viel mehr Liebe für ihn. Depressionen bekommen, dass das nicht kann machen. Fuck, man, sorry, dann nehme ich zurück. Nein, das ist schon lustig. Also. Ja, also keine Ahnung. Ich weiß nicht. Ja, aber sonst Rin, der ist schon abgegangen, hat es geheißen. Mann, ich bin einfach falsch am Platz. Ich lasse eh komische Lieder. Ich weiß auch nicht. Allgemein. Also Rin, Tornero. ja, das ist ein Boah, da wenn da wer kommen. Boah, Oh. oh. geschmolzen. Ich wär mit dir schmelzen. Eben, gell? Ich wär vor dir schmelzen. Ja. Hand in Hand. Vielleicht schaffen es die wirklich mal. Also, warte schnell, kann ich noch etwas sagen? Ja. Macklemore, oder wie der heißt. Macklemore. Macklemore, Samstag, Abend, Abgang. Stage, Kaputt. Haupt Mainstage, oder wie der heißt. Ja. Seit der Bühne. Sorry, weißt du das, Mann? Ja, und Macklemore Ah, du kennst ist den nicht, Kinderheit. Alter. Kinderheit, Bro. Da ist Ah, eben du genau da. Da ist so ein Bravo-Sänger, Mann. Ja, das ist ein Bravo. Und für mich ist er kein Rapper. Nein, der aber macht jetzt erstens keine ist schon- guten Lieder mehr. Der hat ein gutes Lied, ein, zwei gute Lieder, aber früher noch. I gonna make my in my pocket. Ah, ah. Ja. Bro, gang heim, Mann. Ja, der hat es auch ist- Tourette. Aber Also, ich es schwöre, ist schau, cringe schau, as das sagen wir fuck. jetzt. Cringe maximal, Nein, nein, aber die warte, anderen alle. Ja, warte, aber Max, das sagen wir jetzt, aber wenn wir alle drei dort wären Nein. und der Karan würde echt den kaputt tanzen, wir würden alle kaputt tanzen. Ja, das Ja, stimmt aber es ist schon. einfach, 100%. weil wir dort sind. Aber es Ja, geht nicht mehr um, Bro, ich würde mich mehr lustig machen über den. Als Aber wir würden trotzdem abgeholt. Also, was man halt muss sagen, er hat Show gemacht, er ist auch öfters in St. Gallen gewesen, dies, das, Ananas. Er hat schon gut gemacht. Ich bin da vielleicht auch übertrieben am Haten. Unnötigerweise, weißt du? Ich meine, keine Ahnung. Ja. Jetzt einfach gerne nochmal ein bisschen besser gehabt. Und ich glaube, mir hat auch das Wetter ein bisschen abgefuckt. Weißt du, ich habe Zelt und alles mitgenommen und ich habe keine Nacht gepennt. Voll. Mal eine Nacht. Also zu der nächsten Frage, da schreibt nochmal der David, wieso nicht ganz Café Bre Gruppierung dabei war. Will ich es beantworten oder soll ich es beantworten? Beantworte du, weil Ich weiß glaub, gar du nicht, was hast das gefällt. ist. Du hast gefällt. Ja, gefällt, weil ich kein Geld habe, Mann. Ich habe einfach kein Cash Money. Genau wie ihr es in der Story heute gesehen habt. Ich brauche Geld. Ah, du hast am Schluss. Ich brauche Geld, Alter. Ah, stimmt. Jetzt hast du gemeint, du sagst, ja, wir brauchen jetzt Fragen. Und nachher kommt einfach aus dem Nichts, ich brauche Geld. Weißt du, was ich wollte sagen? Wegen Fragen, wie machen wir Geld wegen Fragen? Weißt du, ja, nicht checken. Nein, wir brauchen Content, Alter. Ja. Deswegen, vielleicht irgendwann. darum wegen Ja, am Geld. Schluss wollte ich sagen, wir brauchen Geld und wir brauchen Essen, damit es nicht so wieder nochmal passiert. Ich brauche Essen, Alter. Ich brauche Essen, damit ich wieder auf die Toilette kann gehen. Oh Mann, ey. Also eben deswegen, kein Cash, Money, Alter. Null. Wirklich? Also mal, schon noch. Ja, aber gut. Ich kann nicht Das 200, Ticket ist 300 schon Stutz zahlen für irgendein Ticket, das mich nicht bringt. Das stimmt, also für die Acts hätte ich auch nicht zahlen. Aber ist halt etwas Ja, anderes. safe. So, da ist die nächste Frage vom Ahmed. Wie cool findet ihr den Ahmed? Ich kann nicht. Da ist da voll per Zufall, gerade jetzt hier geflattert. Ich kann nicht sehen. Aber das ist fake. Soll ich anfangen oder wenn die anfangen? Fang an. Das stimmt das sicher nicht, Mann. Nein. Jetzt gerade gedacht, das ist vom Ahmed, wie cool. Also finde ich schon mega cool. Wirklich. Easy gut, hätte ich auch gesagt. Da haben wir ein, irgendetwas, wo ich nicht rausgekommen bin. Da ist von der Jana gekommen. Ah ja. Yes. Was haltet, Übrigens habe ich sie gesehen am Open Air, St. Gallen. Shoutout Ist Jana. eigentlich gerade Nein, ich neben auch, dir glaube gewesen. ich. Ja, ich auch. Also, sie sagt, was haltet ihr von Toxic nein, Nein, Positivity? Weißt du? Toxic Positivity. Schau, ich glaube, der bietet viel Spielraum für Interpretationen. Okay. Was würdest du sagen, was das ist? Ja, nein, es gibt keine Interpretation bei Toxic Positivity. Also ich kenne es nicht, Ja, deswegen. aber es ist ein Begriff, es ist ein psychologischer Begriff. Wo definiert, zum Beispiel, wenn ich sage, "Good Vibes Only", oder? Ja, es ist ein Beispiel. "Good Vibes Only", dann tu ich davor, also dann sage ich, dass es nur gut ist, wenn man nur Good Vibes hat. Das heißt, Exklusiv. Es gibt ja, logisch gibt es auch schlechte Momente im Leben, wo man hat. Aber man verarbeitet sie nicht, sondern man verdrängt sie. Und da ist da Toxic Positivity, dass man da zu fest wertet. Zum Beispiel, wenn es mir mal schlecht geht, oder? Dann tue ich mich selber judgen und sage, Bestrafen. Alter, wieso geht es mir schlecht? So, ich tue mich bestrafen, dass es mir schlecht geht, obwohl es ja normal ist. Oder? Cool. Also man kann eigentlich sagen, umschreiben, positiv verdrängen. Oder? Ja, heißt. Ja. Eben darum gefällt mir auch eben fucking der Spruch nicht, "Positive Vibes Only", weil eben du tust eigentlich alles exkludieren. Nein, eben nicht. Das ist eben da, wenn ich jetzt noch weiter kann reden. Es Darfst geht mir du, nur darum, darfst. wenn ich draußen bin mit Leuten, es geht mir nur dann, sage ich ja "Good Vibes Only". Ich würde schon in dem Moment, wenn ich rausgehe und wenn ich gute Zeit will haben, Wird eskalieren. Dann würde ich gute Zeit haben. Und deswegen würde ich Leute um mich haben, wo ich gut viben kann. Nur dann sage ich, aber ich sage dem, aber ich muss auch ehrlich sagen, das Verdrängen ist schon ein Thema, weil ich habe so viel um die Ohren und ich mache so viel Zeug, oder, dass ich gar nicht reflektiere. Ich habe wahrscheinlich ein bisschen, also ich habe ab und zu vielleicht Gedanken, wo ich sage, okay, wieso bin ich jetzt down oder wieso bin ich, aber habe keinen Grund, oder? Aber man kann einfach mal einfach einen schlechten Tag haben. Voll. Das ist ja Was nicht ist schlecht, los mit dir, Mann? Aber vielleicht verdränge ich es. Kann auch sein, weil ich halt zu fest Zeug mache oder dass ich gar keine Zeit habe, zum zu Aber sagen, denkst du, dass das so sich irgendwie aufstaut bei dem? Kann Gehört auch aufstauen, dazu, kann sich aufstauen, ja. dass irgendwann so wie eine Bombe platzt und dann Nein, ist ich bin ja nicht, Hiroshima, Alter. Hast du da auch? Das ist einfach so aus dem Nichts ein schlechter Tag ist. Ja, du Oder was meinst du? Ja, du sowieso. Ja, doch, safe. Ja, der ach, Aber Logisch, bei dir Alter, das staut es ist nicht auf, weil du kannst es ohne Probleme rauslassen. Ja, normal. Du schlägst uns dafür. Ja, normal, ich muss. Es geht gar nicht anders. Nein, Weil alles voll. gut. Darum. bei mir ist so ein Ventil, ich muss ehrlich sein mit mir selber von Anfang an. Ja, safe. Und dann verschlage ich auch, ja. Oder? Das passt. Aber nein, das kann ich zum Beispiel nicht, weil ich weiß, wenn ich einfach von meiner Seite aus ist, wenn es mir schlecht geht, dann kann ich da einfach, nach mir kann ich es gut, dass da nicht übergeben wird oder dass ich da, Spürbar ist. dass es spürbar vielleicht schon, wenn man mich genug gut kennt, aber ich probiere nicht, die andere Person sozusagen da, weil es mir schlecht geht, da bei der Person rauslassen. Da ist bei mir, glaube ich, mache ich gut. Weil Denkt da ihr, ist- dass da sie da auch gut kann? Nein. Du? Alter, aber es sind zum Teil begründete Sachen. Nein, aber es, nein, Ihr Bro. habt keine Ahnung. Nein, du Alter. kannst nicht, Bro. Du kannst echt Nein, nicht. begründet. Es geht- ja. Begründet. Nicht, dass sie Es geht nicht darum, ob es bei ihm sind es auch begründet. Meistens Podcast-Sachen, Du Alter. Lecket mich an, ja. Du warst ein Egoist. Was? Sind begründet. Hat ja Nein, keine aber ich begründete denk, ich bin mir ziemlich sicher, dass ein paar Mal, ein paar Sachen, wo wir nicht involviert sind, trotzdem bei uns rausgelassen hast. 100%. Kannst du mir irgendein Beispiel sagen, Nein, dass kann ich es kann Ich kann kein Beispiel sagen. reflektieren? Ich kann leider kein Beispiel Nein, das sagen. kann man echt nicht. Kann man nicht. Aber Es ich sind bin mir viele, ziemlich es sicher. sind sehr, sehr viele. Warte, ich habe sogar Notiz. Nein, ohne Witz, aber ich glaube, Nein, nicht viel, aber ich glaube. Ey Jungs, wieso Es ist geht schon. das so psychologische Szene? Nein, ist eine geile Frage. Ich finde das eine geile Ich Frage. check die nicht. Was heißt Checkst jetzt du? Positiv? Vibes Only. Nein, das ist, wenn du negative Emotionen Aha, positiv bewirtest. Nein, wo du negativ lässt und nicht tust, du siehst sie nur als negativ, du willst Ah, sie nicht, willst sie nicht. Das heißt, in dem zu viel positiv, weil du brauchst ja es gibt ja beides. Es gibt nicht nur Positivität. Ich find, wenn ich darf da etwas sagen, ich versuche halt alles als Verdrängen. Ich schwör, ihr sind beide Verdränger. Nein, wir Ich sind beide schwör, Verdränger. maximal Wir sind verdränge beide Sachen. Lecket Eier. Wenn ihr aber zu mir schreibt, privat, hey, sag du ihm, mach du ihm, mach da. Alter, lecket Eier. Schreibt doch einfach ganz normal. Nein, Bro, ich verdränge einfach. Ich schwör. Nein, was ich würde sagen ist, ich sehe vielleicht oft Sachen, wenn jetzt so etwas Schlimmes passiert, ich weiß auch nicht, oder irgendetwas, wo die abzieht, als eine Challenge. Voll. Also nicht als eine Challenge, so, ja, da muss ich jetzt überwinden oder so, sondern da passiert mir jetzt gerade, damit ich aus dem lerne. Und nicht so mit bösen Hintergedanken oder Das Problem so, ist- nächstes Mal mache ich es anders oder so. Wenn wir gewichtet da, Nein, ich bin wirklich dankbar für gewisse Sachen, die mir passiert sind, weil ich weiß, manchmal kommst du auch wieder auf den Boden. Voll. So. Also Grundvertrauen, dass es dann wieder auf den Boden zurückgeht. Ja. Okay. Es geht einfach darum, zusammengefasst, Toxic Positivity ist, wenn es zu viel, wenn du nur davor beruhst, ey, es, Alles, was nicht positiv ist, ist schlecht, ist nicht gut, darfst du nicht haben. Voll. So, da ist das Problem große, wo wir, glaube auch vielleicht auch wegen so sozialen Medien oder Mann. Umfeld haben, weil es allen gut geht anscheinend, oder? Und du daheim hockst und das Gefühl, Alter, wieso geht es allen gut und mir nicht? Zum Beispiel so Zeug, oder? Wo du eigentlich Negativität tust, schlecht reden. Oder halt einfach schlecht, ja, Zu fest Gewicht zu einfach. fest gewichten. Voll. Also ich glaube, da kannst du gut auf den Punkt bringen. Und sonst, Jana, wenn du eine andere Definition hast, keine Ahnung. Hit me up! Nein, ja, okay, interessant. Haben wir es abgerappt oder wenn ihr irgendetwas sagen? Nein. Wenn ihr irgendetwas beichten? Sollen wir anfangen zu streiten, Alter, für Reals? Ja, aber die Qualität ist zu schlecht. Ich schwöre, wenn ich Es wird reinzoome, Alter, ist 360p. Wenn ich reinzoome, Alter. Nur so zwei GTA San Andreas noch, oder? Also, nächste Frage vom Jonathan. Ich check da nicht, da kannst du vielleicht. Okay. Warum hat es jetzt bei allen Reels am Anfang eine Sekunde mehr? Mehr? Also Wasser Das mehr. mehr. Ja. Ja. Ist euch nicht aufgefallen, die neuen Reels da, wo einmal so, wir schicken uns halt sehr viel Faxen-Sachen und so. Das habe ich auch schon gesehen, Alter. Ihr schickt euch Eben, komplett crazy ab und zu. Ja, aber hast du auch noch nie da mehr Videos gesehen? Nein. Ah doch, da im Hintergrund. Dort in einem Stegen runter und dann fängst du mehr und dann fängst du real an. Und dann weißt du ganz genau, wenn da kommt, Und dann total ist es schade. total schade. Total schade. Raus, Alter. Nochmal etwas. Kennst du die TikToks, wo TikTok ganz am Anfang berühmt war mit so dummen Videos, Wo wo Leute am einer Tanzen so auf die Kiefer beißt und so? Nein. Es ist, da kommt jetzt gerade, wieso ich Kiefer beißen meine. Also so Jawline prägen, wegen ich bin voll krass. Kennst du nicht? Es ist zum Beispiel eine und eine. Und nachher läuft eine in stoßt ihn so und nachher macht er so einen auf Bär und bis auf den Kiefer. Nein, Und nachher sagt er, macht er ein Telefon, nachher mit 10 Leuten. Genau, das ist Kennst du typische die indische Reels nicht? TikToks, die cringesten Keine Ahnung, indischen ja. TikToks. Indisch, Russisch, auch Türkisch Deutsche und wahrscheinlich Türkisch auch. Oder einmal, dort, wo der, Und, warte, und jetzt kommt immer, wenn so ein Scheiß kommt, ein Hund vor dir. Ja. Ein Hund? Und Ja, auch, habe ich auch der kommt auch der schießt und tschuk, tschuk, und dann macht er genau den Wörter. Ja, und die letzten 10 Jahre haben sehr viel da mehr Hintergrund, dann weißt du ganz genau, es kommt auf dieser Kategorie ein Reel raus. Da, was ich gerade komplett kaputt lustig finde, ist einfach der DJ Khaled unter Wasser, wie er am Twerken ist. Er hat auch schon Nein, das habe ich nicht gesehen. der DJ Khaled unter. Ich weiß nicht, ob es er ist. Aber ich glaube nicht. Aber so unter Dings, Pool, Wasser. Ist am Twerken. Haben das letzte Video gesehen, das ich euch geschickt habe, wo der ein Schwein twerkt. Ah ja. Nein, nicht. Wo der einer so verletzt und dann macht er Tschak Tschak. Ja, genau, das ist da. Ich damit dann zeigen. Ist, Wenn es geht. Ja, ich glaube, da ist kaputt. so viel zu den Reels. Ich glaube, wenn da kommt, dann erkennst du, dass es ein scheiß Reel ist, aber gleichzeitig so schlecht, dass es lustig ist. ja, echt. Ich glaube, für da bist du der Spezialist, Alter. Ja, Wieso das ist leider. kaputt Leider. lustig Ich finde es nicht mehr. Bitte, man, da musst du finden, Mann, das ist geil. Boah, das ist so viel geschickt. Nächste Frage. Nächste Danke, Frage. Jonah, für dich. Nächste Frage kommt jetzt gerade von dem Hausherr. Von Da, der Terrasse. Da mit dem Meer zuerst. Den habe ich noch nie gesehen. Was? Den habe ich noch nie gesehen. Das ist gut. Mehr Alter. Warte, Warte, zeig nochmal. So random. Bro, es ist so, Mann, die Musik Oh mein passt Gott. nicht dazu. Die ist tot, Alter. Die ist echt tot, glaube ich. Ja, keine Ahnung, Mann. Wahrscheinlich ist ihre Boah, Asche der im hat Meer. böse genockt, Alter. Oh mein Gott. Das gleiche Video gibt es mit dem Elefant. Ja. Wo sie probiert, also das ist nicht mit dem Ah, Meer, ja. aber auch behindert, weißt du, das ist ein wildes Tier. Und so eine Gott. Du gehst doch nicht so an und probierst einen Anlage, einen Elefant. Ja. Der muss nur ein bisschen machen, mit dem Gewicht, du fliegst. Ja, normal. Und die ist geflogen. Apropos Nashorn. Nein, Elefant, sorry, Bro. Ich habe gerade letztens ein Video gesehen, wo ein Nashorn mit dem Elefant gefightet hat. Ja, hab ich, Weißt du, wer gewonnen hat? Der Kameramann. Nein, ich glaube. Kommt drauf an, einfach, kann beides ausgehen. Der Aber Elefant der hat Elefant gewonnen. noch. Er hat ihn einfach so auf die Seite gestoßen, er ist noch auf seinen Vierer gewesen und mit seinen Hörnern hat einfach ein Loch in seinem Bauch gemacht. Boah. Krass, da wieder. Er hat einfach da muss ich hingeschossen mit gesehen. seinem Oh, Kopf. shit. Und vor allem mit seinen Hörnern. Also die sind Bro, stumpf wie Elefanten nichts. sind Also das sind richtig, Motherfucker. Die sind Da einfach Sacker. das ist so ein Teil. Ja. Ja, sonst, als würde ich meine Fuß durch die Fetthaut durch. Und Penetrieren. also Nashorn haben eine von der dicksten Haut. Heute, ja. Haut. Okay, krass. Also da kannst du nicht einfach so durchkommen. Ja, voll. Ja gut, Elfenbein, Alter, würdest du machen. Aber ja, meine Nashörner gibt's gar nicht mehr, Alter. Mal, mal. Sind sie nicht Also, aussterben. Halbwegs Nein, am nein, Aussterben? sie sind schon bedroht vom Aussterben, aber es gibt schon noch. Aber ja, ich meine nicht, es sind nur Es noch gibt so ja, drei es Dinge. gibt ja Nashörn und dann gibt es nochmal etwas anderes. Rhinoceros. Rhinoceros. Und dann nicht gewusst. Ich glaube, der Nashorn ist vom Aussterben bedroht, Nashorn. weil er halt Aber halt wegen stabile der ganzen Haare Tag, du siehst halt Tusks, wie sie leben und einfach nur da oben abgeschnitten ist, weil halt jemand da eine. Hat. Aber da machen die Wilderer. Ja, Wilderer, ja. Voll. Nicht Wilderer, sorry. Die Leute, die schützen. Nein, die, die die schützen, können sie holen, betäuben sie sie, schneiden sie ab, damit sie niemand mehr jagen geht. Nein, da ist. Weil Ich habe da gehört von einem Tierschützer, wo da anscheinend, wo da Video, wo jemand hat da, glaub, gezeigt, aber sie haben ihnen da weg, das ist nur ein Einzelfall gewesen, weil er schon beschädigt war. Aha. Glaube ich. Nein, Das hat aber ich man- habe auch schon, ich habe wirklich auch Videos gesehen, wo es eben genau wegen dem machen, weil die Wilderer, die gehen sie und erschiessen sie einfach. Sie erschiessen sie einfach, schneiden ab und gehen. Weil betäuben und so, Auch weil da wenn musst du Stunden warten und so. Wenn es schon Aber ist ja geschnitten nicht, sind da nicht Nervenbahnen, Nein, die sie da, haben? bis zu einem gewissen. Bis zu einem gewissen Teil. Okay, in dem Fall. Dann lohnt es sich Wenn's für die ausreicht. gar nicht mehr, um den zu killen. Ja. Alter, apropos Wildtier. Habt ihr gesehen, was in Frankreich los ist? Das stimmt nicht. Stimmt das? Nein, das stimmt. War? Einfach so Lions draussen, Elefanten sind draussen. Wo im Zoo? Vom Zoo? Ja, vom Zoo Ah, haben sie irgendwie rausgelassen. Ich weiß nicht, ob es stimmt. Ja, ist fake. Aber irgendwie trotzdem lustig, wenn das ist stimmt. fake. So Gorillas, wo Auch so über ein die Mann Bühne aus dem Aber Auto. weißt du, das Problem ist, am Schluss, wenn die draußen sind, haben die einfach volle Macht, um die abschießen. Und dann sind sie wieder schuld, weil sie ausgebrochen sind von etwas, wo sie gar nicht wollen dort sein. Nachher sterben sie. Also es ist eine schnelle Sache. Aber sag ehrlich, wenn ein Gorilla vor dir steht und du hast eine Waffe, wirst du abknallen. Sicher. Hä? Ich will auch Zeichentrick machen. Zeichensprache. Ich werde Good vibes only. Sprache sagen, Nein, du musst, Bro, am Schluss. ihr Menschen. Aber ja, nein, das ist CO2 ist ein anderes Thema. Ist ja ganz. Also, ey, gehen wir zur nächsten Frage vom let's go. Hausherr, vom Auron. Er schreibt wortwörtlich: Lieber ein Jahr Hawaii Nein, oder sag's ein erst Jahr, lesen. Erst lesen. oder ein Jahr Rack. Ja, es ist schon gelesen. Ja, gut, aber. Aber ich habe die nächste Er hat's nicht gecheckt. Was? Wie hat das vorher auch gelesen? Ein Jahr Rack. Weißt du ein Rack? Aha! Er hat's nicht gecheckt, Mann. Da wäre so geiles Reel geworden, Mann. Bro, ich hab's nicht gecheckt. Ich sage euch ehrlich, ich hab's auch nicht gecheckt. Echt? Ich schwör. Weißt du, was ich gemeint habe? Ja, ein Ich hab Rack gemeint, ist. nein, ich ja, hab gemeint, ein er hat das I vergessen. Nein, er steht Wegen irgendwo ein Irak. Jahr Rack. Wegen Irak, Das ist von einem Twitch, von irgendeinem. Ah. Lieber Ein Jahr Rack. Hawaii oder ein Jahr Rack. Nein, das wäre so lustig. Ja, egal, Oh, fuck jetzt it. genau gleich. Ja. Aber lustig, dass du auch nicht gecheckt hast. Ich hab gemeint Raki, wegen Alkohol ist, das macht doch keinen Sinn. Ja, ich meine, wegen mir seid ihr Irak. Aber der ist echt stabil. Danke, Ebron, für den. Jetzt hat er Ahmed gesagt. Ja, was gibt's noch? Aber ich wäre lieber ein Jahr Hawaii. Du? Ich glaube, Hawaii ist auch bös teuer. Ja, aber man geht davon aus, dass jetzt kostet. Schau, da ist schon wieder ja kein Geld. Nein, allgemein, Alter. Aha. Nein, ich glaube, Ja, ich habe schon gehört, allgemein dass es Inseln. so teuer ist wie die Schweiz. Ja, aber Mittlerweile. nein, Hawaii hat auch schon hure viel eigenes Zeug, wo dort produziert wird und Wirtschaft. Zum Beispiel Lava. Weil viele. Yes, schon immer und ewig. Nummer eins. Ja. Geht's immer weiter. Du weißt, was ich Okay, sage? sorry, Bro, Vater verloren. erzähl doch. Ja, der Vater verloren. Okay, sie tun auch Lavastein verkaufen. Ja, teuer. Inseln und so, wo zum Beispiel auch Malediven und so, die sind einfach teuer, weil der ganze Transport. Das ganze. Ja, gut, auch wegen Bushido vielleicht ein bisschen. Dass immer dort Ferien machen geht. Ja, ich glaube, das ist eher so, auch so auf Luxus-Post. Ja, Und die normal. fahren die auch mit dem Bananenboot fahren sie da an. Weißt du, was ich meine? Ja, fix. Also, ist halt einer von der krassesten Strände angeblich. Ich weiß es ja nicht. Die haben es Ja, voll. nicht gekostet. Das ist voll mit Familie im Fall, Malediven. Ja. Habe ich gar nicht gecheckt. Ich habe lange nicht gecheckt, wo Malediven sind. Ja, wo sind Malediven? Indischer Ozean. Ah ja, gut. Habe ich nicht Ja, gecheckt. irgendwo mit drin, Das ist gell? grad, du fährst, also mit dem Flug oder mit dem Boot, mit dem Schiff kannst du von Sri Lanka aus auf Malediven. Dort ist ja Bora Bora, ist ja genau dort. Ah, stimmt. Irgend so etwas, keine Das Ahnung. ist, Indonesien irgendwas, habe ich gemeint. nein, Indonesien ist ganz oben irgendwo anders. Ja, Nein, aber nein, grad- Bora Bora ist vielleicht bei Indonesien. Ja, keine Ahnung. Nein, ist gerade dort in Malediven, Ja? glaube ich. Ja. Also, wenn wir jetzt gerade von Sri Lanka schwätzen, eine Frage von Shanu. Was sind eure Träume im Leben? Boah, Ja, ist einfach eine Frage, Alter. Hör mal auf, Mann. Einfach so irgendetwas allgemein Gültiges. Aber natürlich eine gute Frage. Good Vibes only. Ja, good vibes only. Was sind meine Träume im Leben? Im Leben? Ein langes, erfülltes Leben. Yes. Weißt du, was ich, look, sagen wir da, was wir uns gegenseitig wünschen. Weißt du, ich meine, nicht du für dich, sondern ich für euch Ich beide. Wünsche dir so vieles, sogar, das ist mal ein früher Spruch Sogar. Gewesen. Das ist so ein Spruch gewesen, einmal bei uns, sogar der Tod. Weißt du? Ah, geil. Ah, das kann ich nicht sagen. Den habe ich nicht gesagt. Aber ich finde es eigentlich fair, wenn man das sagt. Ja, sogar ich mein, der Tod ist etwas irgendwann. Schönes. Weißt du, also kurzfristig wünsche ich für dich, dass du mal Zeit findest für die scheiß Wohnung, Alter. Bro, ich Das suche ja. Ich glaub- Das sagt, ich Schon. suche keine Er Wohnung. findet schon, wenn er muss. Ah. Er findet schon bis September. Bro, es ist bald August. Ja, er Verdammte findet schon. Scheiße. Bro, es gibt auch nicht viel. Ich weiß gar nicht, was du denkst. Dass du so eine riesen Auswahl. Wer denkst du, wer du bist? Was denkst du, wer du Wer bist? bist du, wer du denkst? Was denkst du, wer du bist? Es gibt nicht so viel im Fall. Weiß nicht so viel. Weiß doch nicht. Also von der ETH aus. Da habe ich noch nicht angeschaut. Hä, was heißt das? Ich glaube, auch ETH hat Campus. Selber Campus. Also hat das so Portal, wo du kannst. Ja, aber da will ich auch nicht. Ich will in einer WG. Zum Beispiel so wie der Kollege von mir hat gesagt, es ist total schade, sie hat auch Architektur studiert. Also vor allem jetzt ohne Witz, Architektur ist schon zeitintensiv, egal. Das ist nicht so wie ein anderer Studiengang. Und nachher bist du die ganze Zeit in dem scheiß Atelier, machst deine Projekte, gehst heim und bist dann dort noch allein in deinem Zimmer. Ja. Da drehst du durch, Alter, siehst nur noch Wände. Weil du auch Wände zeichnest. Weißt du, was ich meine? Ja, macht Das ist wirklich Sinn. so. Ja. Er hat irgendwie auch nicht mehr den Sinn gesehen. Beziehungsweise hat sich gefragt, was will er vom Leben? Und wenn du mit der Frage kommst, wie der Sharu, Den total schade. dann, oh, musst du dir Gedanken machen. Nein, aber wir haben gesagt, du wünschst mir eine Wohnung. Danke, Bro. Ich wünsche mir, aber aus meinem Interesse, dass der Karl mal ein neues Lied raushaut. Ja, echt. Ja, das ist einfach hure alles momentan zeitintensiv. Aber, Alter, bei euch, ihr sagt genau das Gleiche, Alter. Leck da, weißt du? Aber sorry, bei Ihr mir, sagt also, genau Schau so. bei mir geht, Was bei mir sind geht, da für Aber Business? sorry, bei mir geht aber extrem viel. Also ich habe Studium, ich schaffe 80%, ich mache noch Musik. So. Also bei mir ist extrem viel. Und, Machen wir doch alle 2 Wochen Podcast. Wenn das so ist bei dir. Ja, die Info ist schon gekommen und der Input ist schon gekommen von einer Person mal. Ja, voll. Und dort, wo es bei uns so streng war, wo ist denn der Input gewesen? Hä? Was? Aha, ja, wo wir Bachelorarbeit Gell? hatten. Wo wir Bachelorarbeit geschrieben haben, ist der Input nie gekommen. Es ist immer gestresst. Und Jungs, dann machen immer, mal dies, das. Mach du, fahr du dort an, nimm du Podcast-Sachen mit, aber ich tu hängen, ihr könnt alles aufbauen. Ah ja, jetzt kommt aber. Gut, machen wir das Thema aufbauen. Mach, pass auf. Dort hinten Nein, vorne- ich will nein, nichts. jetzt tun wir das Okay. Thema ansprechen. Wir haben vorher ein Problem gehabt mit der Kamera. Ja, Mann, Zwei verdammte Kameras, Scheiße, Mann. zwei Leute braucht es, mehr braucht es nicht. Oh, Ressourcenmanagement Warte. heißt das. Wieso braucht es mehr zwei Eichhörnchen zum ein Glühbirnchen wechseln? Was laberst du? Die, die es checken, die checken es. Sorry, es geht weiter. Willst du nicht auflösen? SpongeBob. Ah, oh mein Gott. Weißt du welches? Ich weiß, keine Ahnung. Also. Weißt du welches? Warte schnell. Dort haben sie doch angefangen, Cindy mobben, weil sie ein Eichhörnchen ist. Und dann hat sie immer so Witze über die gemacht. Hat sie nicht Sandy geheißen? Wie? Sandy, oder? Ich weiß nicht. Cindy? Sandy? Ja, Sam. Sandy, Sandy, Sandy. Aber ja, bezüglich Lied. Hä, warte. Nicht, was soll weiter? Ja, keine Ahnung. Also wahrscheinlich da Jahr kommt sicher eins. Aber nur, also bis Dezember sicher eins. Aber Geil, ich freu mich. vorher kommt nicht eins. Aber freu wird geil. Wird sicher mehr ein Techno-Track als ein indischer Track. Also es wird schon indischer Touch haben, aber er bleibt beim Touch, weil jetzt das Lied ist halt komplett so indisch und ein kleiner Techno-Touch. So, ja, Kick und Drum drin. Mehr nicht. Kein richtiger Aufbau. Ist einfach, aber jetzt 11.000 Streams erreicht auf Spotify. Ah, geil, Alter. Wow. Nice, Mann. Leider haben wir keinen Klatscher, aber wir machen mal selber. Haben wir nicht? Nein, aber leider nicht. Aber du Wir müssen noch hier tun. Nein, einen Ah, Klatscher haben wir der nie wird noch gehabt, weil da ist ja nicht automatisch. Ja. Ah, stimmt. Dort im Rode. Rodecaster ist dort automatisch. Okay. Geil, Was Alter. wünschst du am Ahmed? Ich hab die ganze Überblick gesehen im Fall. Was wünsche ich Eine ihm? neue Ahmed? Weniger hässig sein, wenn Eine ihr neue nicht Stelle. macht vielleicht. Weniger. Ah, da wünsche ich ihm nicht. Einfach weniger hässig Keine neue sein. Stelle. Oder nein? Hä? Keine neue Stelle wünschst du dir nicht. Den werde ich sowieso bekommen, Alter. Ja, das ist, irgendeine Stelle bekommst du sicher. Selbstläufer. Ja, Bro. Da muss Eine ich keinen gute Wunsch Stelle, Bro. äußern. Sag mal so. Von mir. Ich wünsche dem Ahmed. Ey, falls man uns mittlerweile nicht mehr sieht, gell? Sorry. Ja, ich schaue im Nachgang. Oh, vielleicht Oh, können wir das fuck. bald ausprobieren. Ich weiß gar nicht. Ja, jetzt geht sicher. Was? Zum Wechseln. Die Kamera? Der Change. Das ist ein Woher? Die Schiene. Okay. Ah, warte, wie heißt der Wort? Nee, ich weiß es, ich weiß es. Ah, Carriot. Ist da. Ja, Carriot, ja, Wohlbefinden. Nein, ja, das ist klar. Ja? Geil. Aber nein, ich wünsche dem Ahmed Der Tod. Jetzt bin ich gespannt. Seinem Leben. Kontrolle vom Impuls, impulsiv sein. Kontrolle vom Impulsiv sein. Impulsiv. Nee. Oder vielleicht, ja. Aber mal, ich verstehe es völlig, völlig, völlig Impulsiv. zu Recht. Schau, weißt du, was ich denke bei dem Thema? So impulsiv sein. Mit dem können die am besten umgehen, wenn ich mich ehrlich zeige. Wenn ich irgendwie probiere, Sachen zu verstauen oder abzuschlucken, dann kommt es wahrscheinlich irgendwann, irgendwo anders, an einem sehr komischen Kontext, komisch raus. Je ehrlicher ich mich zeige, umso besser können wir mit dem umgehen. Und vor allem, wie ich es vorher gesagt Ja, aber habe, meistens sind sie ja nachher. Nein, ja, das stimmt, das stimmt. wie ich es vorher gesagt habe, es ist eigentlich immer begründet gewesen. Also irgendein Ja, aber das ist Triggerpunkt auf deiner hat's gehabt. Seite. Aber Nein, ein Triggerpunkt. Eben in deinem Punkt, in deinem Ja, meistens Hirn wegen ist dann- Podcast-Sachen gewesen. Ja, aber Sag ehrlich. Echt jetzt? Ja, Mann! Aber es Oh, sind ja chill nicht. mal, Mann. Aber es sind ja Triggerpunkte, die bei dir ausgelöst werden, oder? Ja. Wo in deinem Gehirn als Triggerpunkt triggert So, sind. und dann Weißt du, was ich sage ich es in dem Moment. meine? Und dann Ein ist so, bisschen hässig. Genau. Und dort. Und dann kommen die Angst über. Okay, da ist es. Dass wir geschlagen werden? Ja, voll. Aber ja, das impulsiv, weil impulsiv sein ist halt ab und zu, man kann es sagen, Nein, ich weiß, was du meinst. andersrum, oder? Voll. Oder man kann es, weil am Schluss, sagen wir, am Schluss kommt ja viel ab und zu auch noch, ey, fuck, ich habe es gar nicht so gemeint gehabt, so wie Voll. ich es gesagt habe. Weißt du, was ich Voll. meine? So mehr da. Ja. Ah, das stimmt, das stimmt, das stimmt. Vielleicht wäre vielleicht ein besserer Wunsch, dass ich es schöner verpacke für euch. Dass ich es ein bisschen in Geschenktüten verpacke, ein bisschen mit Polsterzeugs drin dran. Weil vielmals ist es so, das ist ja allgemein in der Menschheit. Deine Probleme sind ja nicht, verstehen wir nicht so, wie du sie verstehst. Weißt du, was ich meine? Voll. Ja, ist ja so, ja. Und deswegen muss man es einfach so übergehen. Obwohl wir eben gute Kollegen sind, hat man trotzdem Ja, absolut. eigenen Das ist Kontext im Kopf. Also schau, ich habe noch ein paar Fragen selber aufgeschrieben, die ich einfach so spannend gefunden habe. Aber weißt du, mit anderen Fragen von der Community? Was hast du noch? Wir sind schon bei 40, wir haben hure viele Fragen noch. Wir haben verdammt viel. Gib mir mal, ich will eine Frage lesen. Genau. Bitte, Das eine ist Frage möchte ich lesen. Ich will eine Frage lesen. Weil das ist richtig gut. Ich will die bitte, bitte, bitte. Oder vielleicht könnten wir die Fragen, die ich aufgeschrieben habe, weil ich habe, glaube auch noch so um die 10 oder so aufgeschrieben. Echt? Ja. Aber es sind. Ja. Stabile Fragen. Ja, wir können das allenfalls irgendwann später machen. Also. Also. Indigo Ozean. Hä, was? Ich habe da wieder total schade gelesen, egal. Ja, Rak. Wie lebt sich's geldlos? Gar nicht, kenne ich nicht. Oha. Rich. Ahmed? Ich glaube, Ja, für die ist auch noch 1, 2 Monate. Ich würde einen Spruch, bevor ich den noch vergesse. An Armut gewöhnt man sich, an Reichtum nicht. Krr, krr, krr. Wieso? Den habe ich nicht gecheckt, der hat mal der Echo Fresh gesagt gehabt. Wieso kann man sich denn da Reichtum gewöhnen? Wenn man immer mehr will. Ja. Nichts hält für ewig. Vertrau nicht diese Hunde. Hat mal der Miri gesagt, oder wie der Hat heißt. mein random Vater gesagt. Geldlos, schau, ich glaube sogar, wenn man ein bisschen geldloser ist, ich bin ja nicht gänzlich geldlos, wenn man ein bisschen geldloser ist, dann wird man ein bisschen kreativer. Und ich glaube, dementsprechend auch so ein bisschen, dann findest du auf einmal so neue Sachen. Zum Beispiel wie dort jetzt, was wir jetzt gerade machen sind mit dem Podcast. Wir haben jetzt kein Homebase, oder? Wir sind ein bisschen am Umzigünern die ganze Zeit und ich glaube, deswegen werden wir sogar noch kreativer. Weil wir ein bisschen müssen strugglen in dem Sinn, in Anführungs- und Aus der Schlusszeichen. Komfortzone. Nein, nicht das, Alter. Weil da kommt nachher gerne Nicht aus der Kommentar von mir. Komfortzone, sondern du bist ja, keine Ahnung. Aber okay, eine andere Frage. Nochmal so krass vom David. Wirklich, danke vielmals für die Frage. Habt ihr euch schon mal nackt gesehen? Wenn nein, wieso nicht? Und wer da? Karan? Wir haben uns noch nicht nackt gesehen, ne? Molly hat dich schon mal nackt gesehen, Karan. Ah, stimmt, du hast mich In Barcelona, oder? Unbewusst. Ungewollt. Nein, Spaß. Schau, wie ihm das gefällt, Alter. Nein, das ist, einfach vergessen. Voll herzlich, Alter. nein, ist herzig gewesen. Die habe ich echt noch nie nackt gesehen. Ja. Ich glaube nicht einmal in einer Body, Bro. Nein, ich war In der Body. Ja, so oberkörperfrei. auch nicht. Was laberst du, Alter? Nein. Nicht mal den gesehen. Oberkörper habe ich mal gesehen. Ein Scheiß. Wo? Ich glaube nicht. Weil ich würde gerne mal auslachen. Nicht mal mit dem Oberkörper hast du gesehen. Ich tue ja ab und zu das T-Shirt ausziehen, wegen zu warm. Ich hätte nur im Yonex Ich T-Shirt. bin jetzt Ja, gerade am wir haben Überlegen, Wechseltag. Alter. Nein, ich glaube echt nicht, nein. Stimmt. Aber ich wäre euch schon gerne mal nackt gewesen. Obwohl ich eigentlich nicht so ein Typ bin, wo so bei FCs oder so ein Scheiß oder halt auch im Fitness. Alter, kennen die Leute im Fitness, die einfach zu nackt sind. Ja. Aha, wo Wisst ihr, was ja, ich meine? Wo man aber das. Wo nicht um den rumlaufen, sondern sie kommen aus der Dusche raus, tun den Fuß so auf den Tisch an, oder auf der Bank und dann sind sie noch mit dem fucking Handy und da alte Notre Dame da unten. Schlimm. Aber durchlüften, das ist Einfach gut. so am Hängen. Und meistens sind so 40-Jährige, die auch Ich kenn's 15-Jährige vom werden. Badminton früher noch, immer in der Garderobe irgendwas. Alter. Wieso tut der Ahmed immer Arsch essen, aber vom David nicht? Der David nimmt heute mein Gesicht auch noch, Alter. Ich habe mir schon selber das Gesicht genommen und jetzt der noch. Was hat er mit dem Arsch mit euch auf sich? Ja, keine Kannst du uns da Ahnung. Erklären? Irgendwann an der UAS hat man mir was gezeigt. Ich bin schockiert gewesen. Weiter zeigen. Bilder. Also schau, lustig, die Beziehung zwischen dem David und mir, oder ich sage jetzt mal despektierlich, zwischen mir und dem David, hat noch nie richtig statt, also ich habe noch nie gesehen. Du hast ihn noch nie Den gesehen? David habe ich noch nie gesehen. Echt jetzt? Noch nie gesehen, aber wir haben komischerweise irgendwo Verbindung. durch schon eine geile Bindung. Ja. No homosexuality. Mol, safe. Aber ich glaube, wir würden das auch gut verstehen. Lieber David, obwohl du einen Judennamen hast. Oha. Er ist ein Serb, oder? Ja. Er ist kein Yehudi. Nein. So, eben, ich glaube. Ist David hundertprozentig Judenname? Nur wegen David Luboja. David gegen Goliath. Ja, kann schon gut sein. Egal. Ah, man, jetzt Auf jeden Fall, ich glaube, der David sucht auch die Nähe, die Zärtlichkeit, die er halt überkommt während dem Schreiben mit mir. Und ich verstehe ihn, logisch, man wird immer mehr, wie man sich nicht an Reichtum kann daran gewöhnen kann. Und darum, er wird reich sein. Und er wird auch reich sein in Bezug auf Arschbacken. Also meine Arschbacken. So, von dem her ist es verständlich, dass man da wird. Okay. Apropos Reichtum. Jetzt stell dir mal vor, der Euron stellt eine interessante Denkfrage. Jeder von uns gewinnt Lotto 10 Millionen. Was machen da die ersten drei Sachen, die ihr euch würdet holen, aber nichts investieren, gell? Hört auf mit so, ich will investieren in dies und das. Hä? Ihr werdet euch drei Sachen holen. Welche Sachen sind da? Ich will einen Blumenstrauß für meine Mama holen, wegen Mama. Ich liebe Bro, ich will mir ein Haus dich. Ich will ein kaufen Haus kaufen für meine Mama und dann werde ich aus dem Ghetto rausgehen. Nein, Haus will ich safe. Hört auf mit diesen Sachen. Ein Haus Ich will will ich safe kaufen. unnötiges Zeug, nein, ich will unnötiges Zeug hören. Ja, aber das ist ja schon klar. Mit 10 Millionen kaufe ich mir auch kein Haus, ey. Das ist für mich auch schon eine Investition. Ich will schon ein Haus kaufen, aber so einen Block, damit es mir Geld rausschießt, nicht für mich. Da ist jetzt sehr, sehr. Oh Mann, die Frage ist so. Aber die Also- Frage ist so unnötig, weil eigentlich, ich sage ganz ehrlich, Ich hätte mal Ferien gemacht. Oh, ich habe meine Wohnung finanziert. Ja, nein, das ist Oh, auch nie mehr Investition. Problem, scheiße. Ich glaube, du hättest irgendjemand dazu zahlt oder dafür zahlt, dass er für die Wohnung sorgt. 100%. Weil die ja keine Zeit Das kann hat. sein. Du hast keine Zeit. Ich wäre, glaube ich, echt so eine, der Leute für mich bezahlen, die Sachen machen für mich. Aber das wird auch in Zukunft so sein. Inshallah. Ja. Die drei Sachen, Alter, Bro. Mann, das ist schon schwer. Weißt du was, ich werde mir vielleicht einfach so aus Jux einen Urus holen mit Panzerglas. Einfach weil ich es kann. Einfach mit so richtig fette Scheiben links und rechts. Porsche GT3. Einfach mit Panzerglas, Alter. Gerade heute habe ich mit dem Argon diskutiert, ich weiß nicht mal, wie der aussieht. Aber die diskutieren immer im Chat, dass der zu krass ist. Und dann, ja, der. Oh mein Gott, ihr denkt nur so materielles Zeug. Oh mein Gott. Ich will halt kurz, schnell glücklich sein. Dann kann ich es ja wieder verkaufen. Mit 10 Millionen kannst du sehr lang kurz glücklich sein. Nein, ich will geile Ferien, ich will geile Ferien machen. Ich will, glaube so ein Landy kaufen mit dem Marc. Landy. Und dann werde ich einfach runterfetzen. Ja, das ist Geile geil. Zelt oben drauf. Oder kannst du überall parkieren, machen, was du Pü, willst. zu geil, Mann. Jetzt habe ich gerade eine Idee gehabt, in Bezug auf Scheiße. Ich will irgendjemand, einfach weil wir jetzt halt die 10 Millionen Oh haben, mein Gott. Ich will einfach irgendjemand dazu zwingen, also zwingen, ich will ihm Geld anbieten. So zuerst mal anfangen mit 10'000, nachher vielleicht weiter rauf, dass er meine Scheiße isst mit Essstäbli. Wieso? Ich will da mal, also Willst du das ich will, wirklich sehen? Nein, nicht sehen, sondern ich will schauen, wie weit Ah, wie ein weit Mensch, du kannst gehen mit Geld. wie weit ein Mensch will mitmachen, wenn ich Geld in der Hand hätte und er das sieht und einfach so denkt, Alter, der meint for real. So, er wird mir echt das Geld geben. Du bist der, wo da realisiert, wenn du, ey, was willst du machen, wenn du 100'000 Franken, genau, jetzt sofort. Eben, genau. Wär geil. Genau da. Ich hätte wahrscheinlich eben Bank angerufen, geben mir mal 10 Millionen. Geht Ah, direkt. einfach so. Einfach bar, einfach, dass er es sieht. Bro, ich sag Oder dir, sie, vielleicht ist es auch sie, Alter. Bro, wir so kaputt. Was wirst du eh haben? Ich mache gerade in der Schule, dass zum Teil Leute ausgerufen und gesagt haben, sind ruhig, das ist zu dreckig. Also wirklich, wirklich absurd. Eben auch so mit Eltern und so, da geht gar nicht. Aber egal, für 10 Millionen ich wär. Nein, Spaß. Dann hätte ich 20 Millionen. Aber Was Alter, hätte ich mit stell dem dir Geld einfach gemacht? da mal vor. Kacke essen mit S. Bro, da würde ich mir Stäbli. nicht vorstellen, Mann. Vor allem, wenn du so ein bisschen indisch gegessen hast, wo so eh ein bisschen schlabbrig ist. Also man muss eh, weißt du, so ein bisschen mehr löffeln oder stäbeln. Ja, dann hat er mit zu kämpfen mit dem. Aber einer, der nicht mit Stäbchen klar kommt. Ja, genau, das wäre ein bisschen lustiger. Hey, ich bin so überfordert, weil ich wirklich schon lange nicht mehr so viel Geld gesehen habe. Normalerweise habe ich schon ein paar Millionen. Nein, Spaß. Aber ich bin, glaube, wirklich so weit weg von dem Geld, dass ich gar keine Vorstellung habe, was ich will. Aber ich glaube, ich bin einfach momentan auch zufrieden. Nee, ich hätte ganz ehrlich, ich hätte nicht. Alter, was sind da für Miss-Schweiz-Antworten? Weiß doch nicht, Mann. Ich schwöre, ich Was hätte jetzt gerade. Ich bin jetzt 5 Minuten, als ich am Labern war, habe ich überlegt. Einzige, Okay, hau raus, drei Sachen. Nein, nü, ich habe jetzt wirklich nicht, wo ich sage, was will man Urus? Ja, einfach ein bisschen fantasieren, Alter, ist ja scheißegal. Ja, ich meine, wenn ich die Frage wirklich. Wenn ich Urus jetzt 10 bringt Minuten dich von hätte. A nach B mit Style. Ja, Und keiner kann die abschiessen. Und Mit keiner kann dich Panzerglas. abschiessen, weil jeder weiß, dass du gerade 10 Millionen hast. Aber auch wenn ich 10 Millionen hätte, ich würde mir keinen Urus holen. Keine Chance. Was wärst du holen? Tesla mit, ah, der Cybertruck. Okay, jetzt. Was wärst du Cybertruck, ja. Kommt denn der überhaupt noch raus? Nein, ich glaube nicht. jetzt? Ja, keine Ahnung, Alter. Weißt Das du? ist einfach Marketing-Gag, weil die haben so viel Geld gemacht, nur mit den Vorbestellungen. Echt jetzt? Ja. Ja, und die müssen ja wieder Du zahlst zurückzahlen. 1000, du zahlst 1000 Dollar. Nein, musst nicht. Ah, ja, was? Wenn er dann mal rauskommt. Aha. Vorbestellungen musst ja, Du zahlst einfach so einen Rang, eine Liste. Egal, nachher dürfen sie den Ticket zum Mars haben, der auch nicht mehr rauskommt. Ja, ich schwöre, ich Da werde könnte ich werd zum Mars fliegen für 10 Millionen. Ich wäre, glaube, Titanic will besuchen. Nein, Da wärst du noch günstig, wenn ich 10 Millionen hätte. Nein, echt. Das, Bruder, wäre mir verdammt teuer. Aber mit 10 Millionen, Bro, dann hast du Ich nachher Nein, das ist 7,3. Nein, Das ist auch dann verdammt teuer. So, dann Das sind brutal. 5%. Ja, ich schwöre. Ja, ungefähr. Das sind ungefähr 5%. Nein, das ist viel zu viel, Alter. Hör mal auf. Ja, okay. Sorry, du musst vielleicht da nochmal den Code entsperren. Weil ich Spezifizieren. glaube ich, nochmal so eine gute Frage gehabt, die will ich noch lesen. Also, ich hätte auch noch keinen Code, aber egal. Oha, wieso hast du keinen Code? Sag da, da ist meine Frage an dich. Also, ich habe Code. Oh Mann, easy. Also, wieso sieht man, dass der Karan ein Hobby hat und ihr andere zwei einfach hobbylos? Okay, weit, war ich schon Warte, jetzt muss ich noch schnell sagen. Music. Der David hat hobbylos Abstand geschrieben, nachher sorry, hobbylos. Was sagt er nochmal? Er hat Hobby, Abstand los geschrieben. Wegen ich muss los. Ismet muss los. Nein, hat das aber korrigiert. Okay. Am Karan sein Hobby. Sonst kannst du ihm gehen, weil vielleicht lässt er noch eine Frage durch. Nein, Ja, also beim Dyson wissen wir es ja. Kai. Weil er kein Hobby hat, hat er einfach auch keine Zeit. Ja, keine Zeit. Er hat keine Zeit für nichts. Aber wenn ich mal wirklich, wirklich viel Zeit finde. Du machst ja schon ab und zu, gehst du Velo fahren und so. Ah ja, Sport mache ich sehr Ja, viel. eben, Sport ist auch Wenn für ich mich ist da Voll. ein Hobby. Lifestyle. Also wenn Das ist jemand echt Sport ein macht, ist ja Lifestyle. nicht selbstverständlich. Voll. Nimmt sich auch Zeit für da. Sport, Malen, Lesen tue ich eigentlich auch gerne, aber da muss echt viel passieren. Und zwar das scheiß Handy muss man einfach mal kaputt gehen, sonst dann kann Ja, ich safe. nicht so viele Reels umeinander schicken. Ja, Voll. was habe ich sonst noch für Hobbys? Mit Leuten rausgehen, mit Familie, Bücher Ja, lesen. euer Hobby ist echt nur Reels umeinander schicken, Alter. Ich mach das fast nie. Ab und zu gibt es einfach nur die Konversation im Café Brechet. Einfach nur Reels. Mehr nicht. Keine einzige Antwort, es gibt nur Likes. Es nervt mich, dass einmal auf meine Sachen keine Antworten kommen. Von euch verstehe ich, das ist nicht lustig. Ich schwör's euch, das ist nicht lustig. Ab und zu mache ich einfach so Likes, obwohl ich es nicht anschaue. Oh Auch so, dass sie ja Gott, nein, irgendein mach ich Lebenszeichen nicht. von mir Echt haben. jetzt? Ich schwöre. Echt jetzt? Ja, aber dass sie ein Lebenszeichen von mir haben. So. Ahmed wurde aus der Gruppe entfernt. Aber mein Hobby ist eigentlich auch so Basketball, Sport, Sachen, dies, das. Jetzt mittlerweile auch Podcast, Alter. So Gedanken machen die ganze Woche. Aufbauen mache ich noch gern, wo ich halt nicht gern mache. Alles mitnehmen, zum Beispiel im Auto. Aha, Karan, wo hab ich... Überlegen, wie wir anfangen. Wenn da Hobbys sind, dann machst du mehr Hobbys als ich. Ja, wie siehst du? Da haben wir's. Aus dem gibt es ein Reel, Alter. Falls man was sieht. Alles, Ich schwöre. alles einfach schwarz. Das geht gar nicht, Alter. Ich schwör. Willst du mal versuchen, zum Kamera einschauen? Alter, wir haben da einfach drei Devices vor uns. Das ist schon so scheiß Qualität, Alter. Vor allem Ey, haben wir drei Bildschirme. Ja. Und das Billigste nimmt auf. Ich schwöre. Mega Nein, Problem aber das mit der Billigste- Kamera, Mann. Wir haben so Freude gehabt, heute zum Aufnehmen und dann sowas. Egal, da geht's, da zieht es nicht aber Positivity, Intivities. Wie heißt Also- das schon wieder? Dignity. Okay. Indignity. Positiv? Vibes. Nein, wie heißt das? Toxic Positivity. Ah, Toxic Positivity. Giftige Positivität. Ich bin doch nicht Gift. Ja, Mann. Also sollen wir. Ach, man fick mich nicht, Mann. Ja, warte, Bro. Mein Gott. ey. Also, schau, ja, Aber noch easy, gesagt, find's dass ich ein lustig. paar Fragen aufgeschrieben habe. Find's Machen wir gut. vielleicht noch zwei kleine. Oder jetzt sind wir schon bei 50, Das sind die 52. letzten. Mal eine Frage, wo wir uns vielleicht ein bisschen besser kennenlernt. Wie esset ihr Eier am liebsten? Das ist Das ist eine gute Frage. Das ist eine sehr, sehr gute Frage. Das ist Also, eine Frage, ah, die ja. nur ihr zwei könnt beantworten. Perfekt, um Hä? sich kennenlernen. Ja, ich meine, du bist nicht vegan, Alter. Ja, Eier, weißt du, Eier? Bro, du bist Ja, ich meine, du bist Vegetarier. nicht vegan. Eier. Ja, ich meine, du bist Veggie. Weißt du, dass ich keine Eier ist? Das habe ich nicht. Da, auch nicht gewusst. Ich habe die immer gesehen mit zwei Eiern. Aber Fresse, Bro. Er hat sie ja schon nackt gesehen, Alter. Sie hat sich ja schon Nein, nackt jetzt keine Eier. Ich habe noch nie Eier gegessen. Bro, ist Noch nix. nie im Leben Eier Ja, doch, gegessen. Bro, ich glaub, früher, das direkt, wo ich aufgehört habe, Fleisch zu essen, habe ich auch aufgehört, Eier zu essen. Okay, wie hast du denn früher gern deine Eier gegessen? Beide Ja, ich habe keinen Bevorzug, ich kann einfach da gegessen, wie es gerade gemacht worden ist. Wieso checkst du Oh. niemand, wenn ich sage, zwei im Mund nehmen? Ich habe noch nie Eier selber. Also, Rührei, keine Ahnung, weiß doch nicht. Alter, Bro, du kochst nicht irgendeinen Sonntagmorgen für dich selber am Morgen. Bro, ich habe noch nie, wo Koch. ich gegessen habe, wo ich Fleisch gegessen habe, habe ich noch nie selber richtig Eier gehabt. Ich habe es einfach, entweder ich habe es einfach gerührt, also ich habe es immer gerührt gemacht. Ich habe nie Omelette gegessen. Das heisst, ich kann wahrscheinlich sagen, wo ich gegessen habe, habe ich Rührei bevorzugt. Wenn ich die Wohnung gegessen habe. Ich mag alle Arten von Eier. Wirklich. Ich mag 3 Minuten Eier, ich mag auch hart gekochte Eier. Ich liebe Eier-Sandwich. Boah. Ich liebe Rührei. Übrigens immer mit ein bisschen kaltem Wasser mischen, dann ist stabil. Mit kaltem Wasser? Ja. Okay. Ja, Rührei und Wasser. Ganz, ganz wenig. Ja, so ein Schluck. Okay. Dann wird es ein bisschen fluffiger. Ja. Mit Milch einmal auch. Aber mittlerweile nicht mehr Milch, wegen Milch nicht mehr halal. Keine Ahnung, was gibt es noch für Varianten von Eier? Also, Also, da Rührei, Spiegelei. Spiegelei auch, ja. Aber hast du es gern, wenn so Eigelb so ein bisschen schleimig ist? Ja. Hast du Aber gern? jetzt kommt etwas, was ich dagegen hasse. Und zwar rohe Eier. Also, versteh mich nicht falsch, 3 Minuten Eier sind ja zum Teil roh, aber so gefühlt. Aber kennt ihr den einen Geschmack, wo man zum Beispiel über Gipfeli und so mit, ist der Eigelb, wo man drüber tut? Ja. Den, Ja, krass. nachher schmeckt es nach, bevor ihr Biss ist, schmeckt es nach rohem Ei. Boah, dann könnt ihr einmal kotzen. Nein, noch nie gehabt, glaube ich. Echt jetzt? Ja. Der Nein. Geruch von Ei an sich, von rohem Ei, wenn ich weiß, ich habe es nicht gerade selber gemacht, du kriegst mich weg. Hasse über alles. Ich finde es geil, wenn du so Spiegelei machst, unten, und dann da oben, also Lo. umdrüllst, nein, umdrüllst Sogar drüllst. und dann vielleicht für 5, 6 Sekunden. Ja, Einfach, dass Das das Eigelb da oben. nicht mehr schleimig ist. Ja. Dann habe ich überhaupt nicht gern. Okay. Aber so esse ich gerne meine Ah ja, Kochnuss. gut. Ja, aber Bro, ich hab gemeint, du essst Eier. Nein, Bro. Ja, schon. Aber wie heißt jetzt? Ich, Also Eier eben, ich meine so nicht mehr Eier, ich meine es kann sein, dass eben im Kuchen oder im Gipfel eben Ei drin Eisi. ist, dass ich da noch esse, wenn ich mal so Zeug esse, aber sonst praktisch von selber nicht, nein. Ich bin halt schon ein Eier-Fan, sag ich schon. Es tut mir leid, ihr arme Pulle. Immer Freilandhühner vom Pur. Ja, da bringt nichts. Ja, fix. Ja, vom Pur, Bro. Ja, vom Pur ist gut, ja. Aber ja, stimmt schon, es bringt nichts. Die Freilandhühner, ein Quadratmeter. Genau. Wenigstens hätte jetzt ein Dach über dem Kopf, dann regnet es denen ab. Ja, es ist auch noch schon reguliert, aber irgendwie auch nicht. Nein, null. Klar, Also, aber in der Schweiz reguliert, null. das ist gar nicht reguliert, Null, Alter. Bro. Was ich schon gesehen habe mit meinen Augen. Alter. Nichts. Nein, Vor allem also jetzt sehe ich Eierfabrik nichts. ist Ich sehe nur total die schade, Aber sorry. kurzsichtig bist du, Alter, was ich schon alles gesehen habe. Eierproduktion, Eierfabrik, Alter, denen werden die Schnäbel abgeschnitten, damit sie ihre eigene Schale nicht essen, weil sie Kalziummangel haben, weil sie zu viel Eier produzieren. Und vor allem, es gibt ja, da was ich ganz pervers finde, dass M-Eier gibt, L-Eier gibt und anscheinend glaube ich auch XL. XL darfst du nie kaufen. darfst du nie kaufen, Du weil darfst die- nur die kleinen kaufen. Alter, ich habe Alles letztens andere auch ist natürlich. Doku angeschaut bei Arte. Langsam habe ich dort echt so Bachelor of Arte, Alter. Jede scheiß Doku schaue ich Dass dort an. der Arsch auffrisst von den Hühnern. Ja, Ja. Arschloch ist am Leiern, Alter. Logisch. Dort kannst du Boxen, dort kannst du Schattenboxen machen, keine Ahnung, Alter. Egal, ey, Podcast geht jetzt zu Ende bald und darum habe ich jetzt gerade eine gute Frage. Machen. Was haben ihr für Zu Katie. was haben ihr für zu Bett gehen Routine? Zu Bett gehen. Oh mein Gott, mir ist zu schlimm. Haben ihr irgendeine Routine? Also Zähne. Zähneputzen und so easy, also ich hoffe es zumindest. Nein, Zähneputzen Blau. gar nicht. Also ich im Fall vorne auf dem Weg, ich bin mit dem Zug eben da gefahren von Chur auf St. Gallen, mittlerweile auch 2 Stunden, Uhr lang. Ich habe Zahnbürste gekauft, bevor ich da gekommen bin. Geil. Ja, vorne mit den Zähnen putzt. Ich kann das nicht, wenn so Pelz an den Zähnen hast. Ich sage einmal dem. Es Ja, ist nicht schlimm Kosten, gewesen, nicht, dass also, wir jetzt denken, das ist schlimm gewesen, aber bei mir Auch so lange so Ablagerung. ganz, ganz wenig und ich raste aus. Ich muss immer ab gewisser Zeit einmal mein Gesicht waschen und so. Ja, ich auch. Ich kann das einfach nicht. Ja, fix. Ich fühle mich böse Oder, unwohl. Kajal drauf. Ja. Aber eben da, die Schicht, wo du so mit der Zunge spürst auf der Zunge, das ist wohl grusig. Uah, da, Aber eben zu Bett gehen. Schauen da irgendwelche. Schauen das YouTube. aufs Handy, Ja, leider. Auch wenn es dunkel, dunkel ist? Nein. Ja, Nein. wenn dunkel, dunkel. Da fühle ich mich auch, fühlt sich auf illegal an irgendwie für die Augen. Echt? Ja. Wo bei mir kaputt? Nein, das Problem ist nicht, dass es schädlich ist, sondern das Problem ist der Melatonin, oder? Das ist ja da, was du am Morgen mehr hast und am Schluss, je weniger du von dem hast, desto müder wirst. Und mit dem Licht, wo es also in den letzten paar Stunden, wo das Licht, wenn das Auge noch Licht sieht, vor allem noch so fest, wenn es dunkel ist und der Kontrast höher ist zum Bildschirm, signalisierst du am Gehirn, ey, es ist noch Tag. Oder? Und dann ist eigentlich, man sagt ja eine Stunde vorher eigentlich Handy weg. Da kann man weniger schnell einpennen oder weniger gut. Ja, weniger gut. Wichtig ist nicht, dass du jetzt sagst, ich habe 8 Stunden schlafen. Oder ich habe 7 Stunden schlafen. Voll. Es gibt Leute, die. Das Problem ist einfach, du musst fünfmal so 90 Minuten Tiefschlafzyklus haben. Das ist so der optimal. Alter, der macht der Cristiano Ronaldo. Da musst Der ist kaputt in dem Scheiß. Der auf Minuten genau. Ganz ehrlich, ich weiß nicht, ob er es macht. Nein, ich glaube Ich schon, weiß dass er es nicht, macht. Ja, Der hat da Zeit für da. Der hat da Leute für da, wo schön. Nein, es steht in seinem Buch, dass er das macht. Ja. Also gut, Bücher, bla. Oh, du, Ich glaub, der kann auch ein bisschen. ich glaub dem Typ eh nicht. Aber er sieht dafür aus, Alter, als Wie wäre ein unser Kind. Kollege. Ja, man, der Roger Federer Nein. sagt auch, in seinem Alter jetzt, der schläft 10 bis 12 Stunden. Im Interview von Watson, also ist ein Interview gewesen mit dem. Und er hat gesagt, damit ich keine Verletzungen habe, weil ja wegen dem Alter und so. Vorher, voll. die letzten paar Jahre, hat er 10 Stunden geschlafen. Der hat die Hälfte vom Tag einfach geschlafen, damit er nicht eben die Verletzung und die Energie Regenerieren so schnell. regenerieren noch braucht. Ja, Ja, da, was du meinst, ist da Blaulicht, wo die halt weckt, wo halt ja von und der es Sonne gibt, kommt. Logisch, es gibt ja so Blaulichtfilter, wo du kannst rein da, also nach Oh, mir das ist auch- signalisiert trotzdem am Gehirn, okay, jetzt ist Tag. Deswegen funktionieren die Licht Philips Wecker so gut für gewisse Leute. Kann ich gar nicht. Du kannst einstellen, dass du mit dem Licht aufstehst. Ah, so. Es wird automatisch heller und dementsprechend stehst du auf. Aber da musst du auch hure dran gewöhnen, weil Aber du bist, eigentlich könntest du auch einfach Storen offen lassen, damit mit Das mach ich immer. Sonnenlicht. Ja, wenn deine Wohnung so gerichtet ist, dass in deinem Zimmer gerade am Morgen die Sonne Voll. scheint, ja, Tun Mach ich da ab und zu. Storen runter? Ja, mach ich ab und zu, ja. Ja, ich Ich tu's immer. nie. Ich bin gerade aber im EG, Alter. Ah, aber fühl ich mich lasse offen, beobachtet. meine ich. Ja, genau. Ich fühle mich richtig beobachtet, Alter, ich bin im EG. Ah, Ah, das ist scheiße. Ja, okay, ja, ja gut. Mann. Kann ich etwas sagen? Da mit dem, ich habe einen Trick, und zwar, wenn das der Gag da das am Handy bist, bleib einfach bis um 2 in der Nacht, dann schlafst du irgendwie nicht. Ja. Mit dem Irgendwann Handy. schlafst du Mit dem wieder. Handy von der Schnorre, dann schlafst du. Mit YouTube, dann hast du am Morgen keinen Akku mehr. Oder Ich mach am geilsten mega ist, wenn- oft, ich schaue so YouTube-Videos an, da Rules und so bla bla bla. Hey, und dann, also ich lasse es zum Teil gar nicht mehr. Manchmal lasse ich es gleiche drei, vier Mal, weil ich es gar nicht gelesen habe. Einfach, dass so etwas im Hintergrund läuft. Ja, aber da muss ich mich abgewöhnen. Ich möchte etwas einführen, zum Beispiel kein Handy im Zimmer. Sobald du schlafen gehst, das Handy wegnehmen. Ah, das sind doch so Sachen, Alter, da machst du vielleicht 2 Tage. Nein, also, Nee, aber wenn's wenn du Pascal lernst, Walter, liebe Grüße, er hat mir gesagt, dass er es macht, und ich bin nicht für da. Und mit der Freundin zusammen nachher, was machen sie halt, bevor sie pennen? Ein Buch lesen oder so? Wow, Cool. Leben. Ja, für das brauche ich die richtige Freundin, bitte. Also Inshallah. meldet euch beim Dyson. Dann Wenn ihr werden wir die erziehen. Menschen sind, die kein Handy haben. Wir dürfen schon das Handy haben, aber ihr müsst mich auch mental unterstützen. Das ist, glaube ich, ja, fix. Ja, ist Aufgabe von einer Frau. Also, Ja, das ist auch Aufgabe von einem Mann. Ja, nein, ist so. Ich find Ja, aber das ist auch die Aufgabe von einem Mann. Ja, eben. Und gegenseitig Ah, ja, unterstützen. voll. Ja, safe. Gegenseitig mental unterstützen, wenn man Absolut. Ja. Da ist, also nicht Mann, Frau, das ist immer so, bei allem. Letztens habe ich noch mal etwas gesehen, das hat mich ein bisschen genervt. Und zwar, da muss ich einfach noch schnell sagen, der Kollege ist an einem Das ist hure Licht. Mission Worldwide, nein, scheiße, wie heißt er? Worldwide Wohnzimmer gewesen. Und hat so eine Umfrage gemacht. Und darum ist es, ich glaube, es ist darum gegangen, zum drei Fragen beantworten und dies und das. Und nachher ist so gekommen, fuck man, ich weiß gar nicht mehr was, aber auf jeden Fall eine Antwort und da ist genau gewusst, dass der die richtige ist, weil ja nur Kinder den Scheiß schauen. Also sorry, das ist ja eigentlich geil. Also Worldwide Wohnzimmer ist so Format Es auf ist- YouTube. Ja, genau. Es geht darum, irgendwas um. Ach, von den zwei Zwillingen. Ja, genau. Ja, genau. Ich weiß I'm an island boy. Ich weiß nicht, ob es Homosexualität oder so gegangen ist, aber auf jeden Fall, auch in der Tierwelt gibt es eine Vielzahl, kommt es häufig vor, dass Tiere einfach aus anderem Geschlecht schienen. Ja. Ja. Schnecke. Eine häufig. Bruder, Nein. sind wir mal real, in der Statistik sind es immer noch 2% vielleicht. Ja, nein, ist nicht. Weißt du, aber typisch, nachher habe ich genau gewusst, da ist die Antwort. Weil da eh nicht stimmt. Also es ist sicher häufig, ja, wenn man vielleicht nur drei Tierarten zählt, dann safe. Aber eben, da habe ich auch gedacht, Junge, Mann, wo sind wir? Wieso, wie sind wir jetzt auf da Ich weiß gekommen? nicht, wie ich auf da gekommen bin. Ich schwöre, Aber wie ich habe ich schon die Antwort gewusst, obwohl ich die anderen nicht haben müssen lesen, weil ich gewusst habe, der Scheiß Du wird musst sein. dort an. Meld dich, du kannst dich anmelden als Gast. Nein, Mann, ich bin nicht Du Ja, hast ist der stören. Wildcard heißt er. Ein Wildcard, ja. Nein, aber das sind Wildcard. Fragen gekommen, die ich nicht gecheckt habe. Und zwar haben wir gewusst, dass Deutsch mehr gesprochen wird wie Spanisch unterrichtet. Also es wird mehr Deutsch unterrichtet wie Spanisch. Ja, in Kroatien so wird Ich doch denke, auch Spanien. Deutsch, wird doch auch Deutsch. Ich Ja, weiß, voll. wir haben ja einen Standort in Kroatien und in der Schule dort wird auch Deutsch beigebracht. Also Als Nebenfach. obligatorisch. Nein. Aber Ja, als safe. Fach. Ja, im Balkan mittlerweile. Ja, mein Cousin jetzt auch dort in Ja, Kurdistan. Kroatien schon. Der Ja, ist eben. jetzt gerade dort der Arzt, wird ums Verrecken auf Deutschland. So OPA gemacht in dem Sinn. Und jetzt lernt er dort kaputt Deutsch. Und es gibt hure viele deutsche Lehrer, Lehrerinnen, die alles irgendwie beibringen. Krass. Aber eben, findest du irgendwie immer so Leute. Vor allem auch die Frau vom Bruder. Hat einfach auch Kurdisch gelernt mit so einem Dude von Berlin. Sie dann einfach so remote. Ja. Das Kurdisch beibringen. Ah, crazy. Das ist eigentlich auch geil. Bevor wir es runterrappen, hat noch eine liebe Dame gesagt, auf eine Frage, die der Kara nicht gecheckt hat. Wie ist die gegangen? Ich weiß es gar nicht mehr. Hast du es noch im Kopf? Sie hat Da einfach müssen wir das sagen, wollen, aus das Respekt. Video, wo ich gemacht habe mit Kacke, dass ich es erkläre, weil ich es im Video gesagt habe, ich würde es in keinem Kontext erklären. Und dann war der Karan geschrieben. Ja, ich gemeint, sie hat die Frage nicht verstanden. Sie hat den Kontext vom Video nicht verstanden, habe ich gemeint. Also, sorry. Also entweder ist es zu schwer gewesen, also ist so schwer ist es nicht gewesen, zum Fragen stellen. Dann habe ich noch gemeint, okay, gut, ich erkläre nochmal, vielleicht hat sie es nicht gelesen. Also der Karan hat umgeschrieben gesagt, bist du blöd oder was? Ja, also ich so, Alter, das ist nicht dein Ernst. Bist du blöd, bist du brutal. Auf jeden Fall, eben, das Video ist eigentlich aus, also keine Ahnung, es hat ja gar keinen Kontext. Ich habe aber einfach ich dort einen find's Stift lustig. gesehen, ich habe Papier gesehen, ich habe gemalt, ich habe gemacht. Ja, keine Ahnung, Alter, ich weiß echt nicht mehr. Geil, Mann. Geil. So, und eben, der kann man Stift ist abschliessen. perfekt, Brot, fast schwarz gewesen. Also, meine Damen und Herren und alles, was dazwischen ist, wir wrappen up. Ihr seht es wahrscheinlich gar nicht, Alter. Wahrscheinlich irgendwie so ein paar Jetzt Nasen, falsch, Alter. wahrscheinlich ein paar Nasen, die so ein bisschen schattiert sind. Dann nehme ich mega Wunder, wie es das iPhone ist. Haben wir noch ein paar letzte Wörter? Sind da ein paar Ankündigungen zu machen oder was gibt's? Ey, stimmt, wenn ihr irgendwie Leute kennt in Zürich, verdammte Scheiße, irgendwie, wo Wohnungen vermietet, Oh, ja, danke vielmals. Übernehmen wir jetzt einfach da mal für den Dyson, weil er hat verdammt nochmal keine Zeit. Die haben's Und ich auch gehört. gleich 10 Millionen zum Leute bezahlen. Und ja, er hat eine Zahnbürste, so. Er putzt sich seine Zähne, das ist sicher mal eine gute Ich Qualität. bin stubenrein. stubenrein. Er ist stubenrein. Also wie gerne hätte ich einen Affe als Haustier, aber das sind nicht stubenrein. Ach, du kannst nicht machen. Er haart vielleicht ein bisschen, immer mehr. Ja, das stimmt. Nein, mittlerweile nicht mehr. Dafür heisst er Dyson, aber er hat keinen Staubsauger. Aber ich kann als Staubsauger agieren. Er kann als Staubsauger von allen Löchern, Oh mein von Gott. oben und er kennt sich gut aus mit seinem Körper. Er ist sehr selbstbewusst Das stimmt. mit seinem Körper. Nicht. Also, meine Damen und Herren, wir sehen uns nächste Woche wieder in aller Frische. Und I'm an Island Boy. I'm boy, I wanna down, down, down. Aber jetzt muss man's auch gang, wissen, gang, gell? gang. Ah. Hinter mir. Wir wünschen euch Carriot, Mann. Yalla, Carriot. goodbye. Absolut Carriot. Bye, boy. Bad boy. I'm an island boy. Alter, ich wundere, wie ich ausgesehen habe. Jungs, das ist einfach schwarz, das ist echt schon.